einer Partie, die ja eigentlich fast schon entschieden ist, wenn man den Experten glauben darf. Beide Mannschaften sind in der Tabelle weit auseinander positioniert. Aber Sebastian, es gibt Überraschungen im Fußball, so muss es heißen. Ja, völlig richtig, Tom, denn wenn es immer so einfach wäre, dann müsste man das Ganze ja gar nicht mehr austragen. Und ich glaube, der Außenseiter hat nichts zu verlieren. Das könnte die Chance sein, kann hier völlig gelöst aufspielen. Und schon wieder eine tolle Parade des Keepers. Weg mit dem Ball. Viel zu spät, wie er da reingeht, aber er kommt noch mal glimpflich davon. Sprich, ohne Verwarnung. Jetzt schauen Sie mal, wie leicht das aussieht bei einem so hervorragenden Torhüter. Toll abgefangen. Souverän gemacht. Erste Auswechslung des Trainers in dieser Begegnung. Ach, da sieht man mal, was dieser Torhüter drauf hat. Ganz sicher nimmt er diesen Ball auf. Kann er die Möglichkeit nutzen? Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Kann aber sich da über die gelbe Karte beschweren? Keineswegs. Ich weiß nicht, warum er über diese gelbe Karte überhaupt diskutiert. Das war ein klares Foul. Ja, deswegen steht die Mauer da. Ja, schöner Ball für den Torwart, den brauchst du dann anschließend nur abzustoßen. Ja, gehört zu seinen Stärken, das Kopfballspiel. Klasse, wie er den freien Mann sieht. Super Pass. Ein wunderschöner Pass. Ja, die Fahne des Schiedsrichterassistenten ist oben. Freistoß. Und der Abwehrspieler geht dazwischen. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Ganz wenig Platz für die Angreifer. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. Aber der Abwehrspieler rechtzeitig zur Stelle. Und den Ball schlägt er jetzt aus dem Abwehrbereich heraus in die Offensive. Ja, das hat er gut gesehen. So, den muss er jetzt verwandeln. Ja, die Situation richtig eingeschätzt und zunächst mal die Gefahr bereinigt. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Nee, da hat er zu wenig Zielwasser getrunken. hätten sie die Möglichkeit zum schnellen Konter und schon wieder der Ballverlust. Ja, da hat er noch nicht mal den Ball gehabt. Freistoß. Über die Gegner, hat nur noch den Torwart vor Augen. Jetzt kann er sich in aller Ruhe seine Anspielstation aussuchen. Ja, normalerweise gehört das Kopfballspiel eigentlich zu seinen Stärken. Und er hatte die richtige Länge auf den Flügel gespielt. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Der Ball ist im Toraus und damit Abstoß. Ja, schönes langes Zuspiel. Ja, das ist einfach. Der Abwehrspieler blockt den Ball ab. Wir nähern uns dem Ende der ersten Halbzeit und die beiden Teams liegen gleichauf. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Und was für ein Tor! Ja, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Ja, das war ein klasse Tor. So kennen wir das von ihm aus vielen anderen Spielen auch. Klasse Pass. Ja, das ist doch eine ganz klare Aktion gewesen. Da muss es Freistoß geben. Das hat er gut gesehen. Und den hat er super gehalten. Das muss man mal klar so festhalten. Ja, der Torhüter auf der anderen Seite, der kann ja fast schon ein Nickerchen machen. Dieser hier, dieser nicht, eine Parade. Der Halbzeitstand hier 1:0. Also angesichts der vielen vergebenen Torchancen dürfen sich die Spieler in der Kabine sicherlich einiges anhören. Wäre nicht das erste Mal, dass sich diese Nachlässigkeit rächt. So, es geht weiter mit der Partie, hinein in den zweiten Durchgang. Und der Ball kommt an und das bei der Entfernung. Respekt. Und da war er wieder auf dem Posten. Gut gehalten vom Torhüter und das ist ja fast schon peinlich für den Spieler, der diese Chance vergibt. Bloß weg mit dem. Das wird sich der Torwart gedacht haben. Ja, das war klasse. Und jetzt muss er schießen. Ja, und der ist drin und jetzt darf gejubelt werden. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich! Also der braucht ja eine ganze Menge Torchancen, aber irgendwann trifft er dann doch, so wie in dieser Situation. Schön geklärt. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Grunde. Ja, das sieht gut aus. Ja, dann bleibt dem Schiedsrichter nichts anderes übrig. Natürlich gibt das einen Freistoß. Das wird gefährlich. Ja, klasse, direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. Ja, und hier die klare Entscheidung, Abstoß. Und er findet den freien Mann. Und super, wie er diesen Ball noch rausholt. Ganz weiter Ball vom Keeper. Er schafft es einfach nicht, sich gegen den Torhüter durchzusetzen. der Ball jetzt da über mehrere Stationen läuft. Sie kommen immer wieder rechtzeitig zurück. Das gibt verdientermaßen Applaus. Toller, langer Ball. Und er trifft Alu. Über solch ein Zuspiel freut sich jeder Mitspieler. Oh, der Schiedsrichter unterbricht das Spiel und entscheidet auf Freistoß. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Ja, der ist gut, der ist lang und der kommt an. Klasse gespielt. Zieh ab, Junge! Ah, wie er den noch gehalten hat. Und er spielt den Ball nicht nur lang, sondern auch exakt und präzise. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen aus dem Fußgelenk. Ja, da hatten sie die Chance, aber wieder ist die Abwehr zur Stelle. Also so sollte man den Ball besser nicht verlieren. Und das sieht so leicht. Los, schieß, Junge! Und das war die letzte Aktion, da bin ich sicher. Eigentlich war's schon vorbei und dann doch noch dieses Tor so kurz vor dem Schlusspfiff. Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Okay, das ist eine knappe Führung, aber jetzt ist erstmal gute Abwehrarbeit gefordert. Und jetzt wechselt der Trainer gleich doppelt aus. Ja, schöner langer Ball. Ja, eine Minute gibt's noch obendrauf. Guter Pass, genau auf den freien Mann. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. So, der Trainer bringt jetzt hier gleich zwei frische Spieler in die Partie. Und der Freistoß geht genau in die Mauer. Ein langes Zuspiel hier, klasse. Und wieder mal Endstation beim Verteidiger. Sieht so aus, als wollten sie den Ball heute gar nicht mehr abgeben. Ja, da gibt's ja überhaupt kein Durchkommen. Ah, der sah gefährlich aus. Gut, dass da noch ein Abwehrspieler dazwischen war. So, der Ball ist draußen, gibt Eckball. Und damit öffnet er das Spiel. Der Ball ist im Toraus. Logische Folge, Abstoß. Ja, ganz souverän, ganz locker rausgespielt, der Erfolg. Und mit dem Spiel und natürlich auch mit dem Resultat können sie mehr als zufrieden sein. So, Tom Beyer sagt Dankeschön, liebe Zuschauer, für Ihre Aufmerksamkeit und vielen Dank natürlich auch an Sebastian Hellmann.